50 Kills in Warzone, das klingt unfassbar, oder? Es hat aber jemand geschafft. Metafor hat es geschafft. Einer der besten Maus- und Keyboard-Spieler, ja, weltweit, zumindest mal im Battle Royale-Modus auf Urzikstan. Und ich analysiere in diesem Video seinen Weltrekord und erkläre euch im Detail, wie er es geschafft hat. Bleibt unbedingt dran, denn da sind hilfreiche Tipps dabei, die ihr in eurem Gameplay direkt umsetzen könnt. Wir legen los, viel Spaß! Das Originalvideo ist wie immer unten verlinkt, wir legen los. Er landet hier wie immer perfekt, ne? Rule Number 1, schön gelandet. Immer schön auf der Kante landen. Sieht man mal, wie früh er da ist. Über ihn kommen extrem viele Leute runter. Er hat jetzt direkt schon eine Waffe und kann natürlich den ersten Kill setzen. Und das... Ich glaube, der Spieler war gar nicht so schlecht, um ehrlich zu sein. Und er hat vorher in seinem Video erwähnt, dass er irgendwie mehrere Wochen vorher nicht gespielt hat. Also extrem krass, dass er genau dann den Weltrekord bricht. Ihr müsst das verstehen. Dieser Mann, der streamt normalerweise, ich weiß das auch aus MW3, da war er immer auf der Solo Number One Liste in Urzikstan Battle Royale Solo. Der streamt 10 bis 12 Stunden am Tag und grindet Battle Royale Urzikstan 10 bis 12 Stunden über Monate lang jeden Tag. Dieser Mann kennt die Karte wie kein anderer. Ja? Und jetzt zockt er erstmal ewig nicht. Und dann denkt er sich nach 2-3 Wochen, ich glaube, er hat so Escape from Tarkov vorher gespielt, auch interessant, das würde ich eigentlich mal gerne sehen, habe ich ja zuvor auch gespielt. Denkt er sich, okay, komm, ich zock mal wieder eine Runde. Was geht jetzt ab? No comment. No comment, sagt er. Geil. Ja, willkommen in Warzone. Jetzt zockt er einfach mal wieder eine Runde und holt einfach den Weltrekord von 50 Kills. Das ist krass. Das ist wirklich krass. Und natürlich ist das hier eine Willkommenslobby für ihn, eine absolute Bot-Lobby. Und du siehst ja auch an dem Mindset, was er gerade hat. Er ist hier im Fuck-It-Modus. Er pusht hier alles, was sich bewegt. Und wie er es auch pusht, also da sind auch hier jetzt, wenn es jetzt ein richtig starker ist, Level 15, wäre das ein richtig starker Spieler, der hätte ihn sicherlich aus der Luft gefischt. Also er ist jetzt ja gerade auch noch in dem Mindset, muss man sich vorstellen. Ich spiele gerade wieder eine Runde nach 3 Wochen. Ich pushe jetzt erstmal alles, was mir vor die Füße kommt, sozusagen. Also er ist ja in dem Moment noch überhaupt nicht in dem Modus, dass er jetzt vielleicht einen Weltrekord brechen kann. Also wirklich beeindruckend. Was wir hier aber sehen, und das möchte ich euch jetzt direkt mal als Tipp mitgeben, was sollte eure erste Priorität immer sein? Genau das, was er jetzt ja macht. Das Wichtigste ist immer, egal ob du jetzt Battle Royale spielst oder Wiederauferstehung, du willst so schnell wie möglich an dein Lodi kommen. Sehr Außergewöhnliches und was sehr Besonderes, was Metafor hier ja auf die Reihe kriegt. Man kann ihn jetzt ja mögen als Person oder nicht, aber rein spielerisch ist er einfach auf einem sehr hohen Level. Und warum das so ist, und da möchte ich jetzt wieder an vorher anknüpfen, ist, dass er auch ein Schema verwendet. Also mal die Tatsache weggepackt, dass er ein krasses Aim hat, dass er das Movement perfekt beherrscht, dass er ja natürlich immer die richtigen Attachments spielt und Aufsätze und das passt alles zusammen, ja. Das ist wie so ein Zahnrad, sage ich mal. Ja, es ist einfach... Jetzt habe ich kurz den Faden verloren, weil er hier so komische Sachen mit seiner Waffe macht, die so schnell wechselt. Spricht hier auch irgendwie über ein Makro. Ich denke mal, er benutzt das Mausrad dafür. Hier auch interessant, was mir auffällt. Warum nimmt er nicht den Lodi? Also, soweit ich weiß, das hatte ich am Anfang gecheckt, hat er auch hier auch, also das ist auch eine Waffe mit 8 Attachments, glaube ich. Aber er hätte doch auch einfach das Lodi nochmal nehmen können mit der anderen Waffe und dann die Waffe aufheben können. Das habe ich nicht ganz verstanden. Schreibt mal in die Kommentare, wenn ich hier was übersehe. Wie gesagt, ich bin hier auch nicht der allwissende, perfekte Spieler. Ich lerne ständig dazu. Aber auch hier, er pusht halt einfach jeden Gegner gnadenlos. Das ist ihm völlig egal. Und das ist sogar ein 164er Prestige. Also Prestige, Max Prestige 10. Das ist jetzt auch, wird jetzt auch nicht der schlechteste Spieler gewesen sein. Und er lässt ihn einfach da stehen wie ein Bot. Und er fliegt einfach auf ihn drauf. Wenn ich sowas mache, holt er mich direkt aus der Luft, habe ich das Gefühl, ne? Das ist schon krass.
Genau, ich wollte darauf zurück, dass er ein Schemata hat. Das heißt, er macht im Grunde immer Folgendes. Erstens, er kümmert sich ums Loady. Zweitens, was er jetzt auch gerade gemacht hat, er kümmert sich um Informationen in Form eines Radars oder in Form eines Bounties, wie jetzt in dem Fall. Und dann pusht er die Leute und killt sie natürlich. So, und dann hat er wieder neues Geld und dann geht das Spiel wieder von vorne los. Ja, dann sucht er sich wieder Informationen und pusht. Also es ist immer Loady, Informationen, pushen. Das ist ja auch, was ich immer auch sage. Beobachten, planen, umsetzen. Damit meine ich, du sollst deine Umgebung beobachten, mittels Radar oder anderen Möglichkeiten wie Bounties, Informationen sammeln, einen Plan schmieden und den dann umsetzen. Ne? Also genau das steckt ja auch dahinter, was ich in den Videos bisher immer gesagt habe. Und auch das, ja, okay, das Tisch 8 heißt jetzt nicht immer, dass es gute Spieler sind. Aber ich muss ehrlich sagen, die meisten, die schießen ja auch er jetzt. Ja, okay, Level 18, so hat er sich auch verhalten. Da hätte Metaphor eigentlich down sein müssen. Und er, ja, wo kommt er jetzt plötzlich wieder her? Also ich frage mich auch, er hat jetzt auch schon 20 Kills. Hat der ein Magnet oder warum kommen die alle zu ihm? Oh, I need some more money. So, jetzt sagt er need some more money, obwohl er 29.000 hat. Ganz klar, er will sich hier einen Spezialist kaufen, da bin ich von überzeugt. Das wird auch immer in seiner Routine mit eingebaut sein. Wenn er natürlich so einen Spezialist hat, dann hat er ja alle Perks, was natürlich extrem stark ist. Jetzt hat er die 30.000, hat eine Gasmaske und wird jetzt ziemlich sicher zum Shop gehen. Ja, und sich da den Spezi holen. Ja. Und jetzt kommt das, was ich sage. Er wird sich jetzt hundertprozentig eine Drohne kaufen und wahrscheinlich eine Zipline. Das macht er immer. Hat er jetzt Zipline gekauft? Das geht so schnell. Er pusht den nächsten rein. Auch ein Bot. Der guckt ihn gar nicht an. Und er zieht auch ständig Stims, ne? Nicht nur im Fight, sondern auch einfach zwischendurch, um schneller von A nach B zu kommen. Jetzt kauft er sich wahrscheinlich noch eine Gasmaske. Ja. Ja, und jetzt pusht er wieder. Jetzt hat er eine UAV, markiert sich oder weiß jetzt, wo die Gegner sind. Unten links ist einer. Da ist einer. Also ich mache mal kurz Pause. Es ist schon einiges los jetzt hier, ne? Hier ist einer, da ist einer, da ist einer, da ist einer und ich glaube da auch noch. Jetzt wird er wahrscheinlich den unmittelbar unter ihm zuerst pushen. Auch hier, völlig gnadenlos. Ist hier aus Versehen runtergefallen. Nutzt aber natürlich direkt seine taktische Ausrüstung. Und der pusht ihm hinterher, das hat er auch sofort realisiert. Jetzt ist ein Prezi auf ihn drauf und ein Autobooster rum. Auch das realisiert er und er hat ja eben gesehen, dass hier auch noch einer ist. Deswegen geht er, glaube ich, jetzt hier rein, um den zu pushen. Auch völlig gnadenlos. Scheiß. Ja, holt ihn. Jetzt, interessant, diese Boost-Drohne ist übrigens auch extrem empfehlenswert. Und das habe ich schon mal gesehen. Ich hatte so ein bisschen durchgeskippt und das ist krass. Das war krass. Also wie viele Kills er in so kurzer Zeit gemacht hat und welche Informationen er sich alle gemerkt hat. Er hat zuvor, als er da auf das Dach gepusht ist, hat er alle Pings gesehen und sich genau gemerkt, wo sie sind. Dann pusht er einfach immer in die Gebäude rein, weiß auch genau, wie die Gebäude aufgebaut sind. Man darf nicht vergessen, der Mann hat ein Jahr lang 12 Stunden am Tag diese Map gespielt. So, jetzt laufen wieder alle diese Bots vor ihm herum. Ja, Level 13, geil. Kommt noch einer mit dem Quad vorbei, auch geschenkt. Also der hat doch wirklich einen Magnet. Der Typ im Auto, der cruist da auch noch rum. Was machen die da? Jetzt kommt noch einer von oben. Also das ist auch der Traum eines jeden Spielers, der in der Botlobby ist, dass dann alle irgendwie vor einem rumtanzen, ohne dass auf einen geschossen wird. Aber nichtsdestotrotz, ich kann es nur immer wieder sagen, es ist trotzdem eine extreme Leistung. Wenn auch bis hier vielleicht maximal 1, 2 echte Gegner drin waren, wobei für ihn es dann auch wieder keine Gegner sind. Auch er hat ja nicht viel Gegenwehr gezeigt. Also jetzt ist er schon bei 30 Kills. Dritte Zone. Crazy. Crazy. Und auch ihn, er pusht. Man kann wieder halb gefühlt alles bringen, hat aber nicht gereicht. Auch wie er
Das müsst ihr euch auch mal anschauen. Oder das ist das, was mir auffällt. Ich lasse weiterlaufen. Er macht ständig Druck. Bei ihm gibt es keine Pause. Informationen, Zipline. Weiter geht's. Jetzt kauft er sich vielleicht noch eine Munitionsbox. Ne, noch eine Drohne. Ich hätte mir wahrscheinlich noch eine Munitionsbox gekauft, aber hat er vielleicht nicht dran gedacht. Jetzt geht's aber weiter. Er macht ständig Druck. Er hat einen Kill. Er holt sich wieder eine Drohne, wieder eine Zipline und geht einfach wieder auf den nächsten drauf. Er sieht auf dem Radar, der ist am Shop. Wahrscheinlich easy Kill für ihn. Er kann sich verstecken, zieht sich direkt einen Stim rein, ja. Auch dieses Tempo, was er einfach hat. Ich bin wirklich beeindruckt. Auch wie schnell er sich ja dadurch bewegt. Er ist ja sozusagen ständig auf Droge. Weil er immer einen Stim-Intus hat. Guck mal, wie das bei ihm jetzt aussieht. Wie langsam er sich bewegt im Vergleich zu Metaphor. Zack, rein. Links weg. Er kommt der reaktionstechnisch gar nicht hinterher und wieder da raus. Ja, das soll er machen. Also das scheint tatsächlich seine Taktik zu sein, dass er praktisch ständig auf Stim ist und immer sich extrem schnell bewegen kann. Und somit auch wieder, und das sage ich ja immer, einen Überraschungseffekt auf die Gegner ausüben kann, weil die mit so schnell hinterher pushen gar nicht rechnen. Ja, er macht ja auch so einen Druck, er schießt einen an, er kommt weg, aber er zieht sich sofort einen Stim und macht Druck ohne Ende. Ohne Gnade. Er hat auch einfach, wenn man so will, gar keinen Respekt. Also wird schon Respekt haben, aber ihr wisst, was ich meine. Man hat ja manchmal ein bisschen Respekt vor dem Gegner, weil man vielleicht weiß, dass er gut ist, aber er nicht. Er pusht einfach gnadenlos. Ist ihm scheißegal. Ob da jetzt ein Aiden steht oder ein Biffel, das wäre ihm auch egal. Er wird auch so dann so pushen, bin ich mir sicher. So, jetzt hat er, glaube ich, einen auf der Brücke gesehen, übers Radar. Und wird wahrscheinlich ihn jetzt holen und dann gleich wieder das Schema machen. Informationen. Radar holen, Informationen, Kills. So, wenn man zwischendurch stirbt, dann ist es halt Regainen, Informationen und Kills. Da kommen wieder ein paar Geschenke vorbei. Er ist mittlerweile schon bei 36 Kills. Absolut crazy. Genau, jetzt geht er wieder zum Shop hinten und holt sich wahrscheinlich wieder, genau wie ich schon sagte. Also das ist halt ein Schema, was er immer macht und was wir auch mitnehmen können für uns. Ich sehe das immer wieder in den Coachings. Übrigens, wenn ihr Bock habt, Teil einer wirklich schönen Community zu sein. Wir sind mittlerweile echt viele Leute, die abends gerne zusammen zocken, die gemeinsam besser werden wollen. Wir haben sehr starke Spieler, wir haben Anfänger, wir haben Fortgeschrittene, wir haben alte Spieler dabei, wir haben junge Spieler dabei. Kommt einfach vorbei in den Discord, der unten verlinkt ist und habt Spaß mit uns. Dann seid ihr nicht allein und könnt noch was dazulernen. Wir bieten auch Coachings an für Warzone. Nicht nur ich selber, kostenlose, sondern auch andere Kollegen, die sich im Discord sehr weit engagieren, bieten die an, die auch wirklich gute Spieler sind und euch sicherlich auch noch den einen oder anderen Tipp mitgeben könnt, damit ihr besser werdet. Also, wie gesagt, ihr seid herzlich eingeladen. Klickt jetzt unten drauf und abonniert meinen Kanal. Aber jetzt wird ihm ja auch bewusst sein, er hat jetzt 37 Kills, spätestens jetzt, wahrscheinlich schon vorher, dass vielleicht was drin ist. Das hört man ja auch daran, dass er einfach weniger redet. Auch er war natürlich geschenkt. Also es ist wirklich, sind Bots. Ich kann es nur wiederholen, aber ich würde das nicht schaffen. Auch wenn ich so eine Bot-Lobby habe, ich würde keine 50 Kills schaffen. Ich würde vielleicht 20, wenn es gut läuft, 30 schaffen. Auch da, was er da einfach für einen Druck macht. Ne? Er haut die Nades ständig raus. Er haut die Stims ständig raus. Ja. Merken wir uns, ne? Wir merken uns, wir sorgen dafür, dass wir einen Lodi haben. Dann versuchen wir, den Spezialisten zu kriegen, also dass wir alle Perks haben. Und immer Informationen, also immer Radar und Zipline. Ja? Und dann auf die Leute pushen. Kann man mal so probieren. Ihr werdet nur schnell an eure Grenzen kommen, weil ihr dann Gegner begegnet, die vielleicht stark sind. Was war das denn jetzt? Warte. Warte mal. Der wollte raus. Er wollte rausgehen. Er stirbt jetzt. Guck. Er wollte lieben. Und dann merkt er, vielleicht kommt er nochmal. Was? Bro. Er wäre fast einfach rausgegangen und hätte seinen möglichen Weltrekord weggeschmissen. Oder das war ein Versehen. Und den holt er jetzt noch durch die Smoke.
Nice. Oh, so sieht das aus seiner Perspektive aus. Metaphor and he shoots me in the back. Also wenn sie nicht wüssten, dass es Metaphor wäre, würden sie ihn wahrscheinlich sowieso alle reporten. Ich will gar nicht wissen, wie oft der reported wird. Er muss doch schon 10 Shadowbans gehabt haben. So, und jetzt 41 Kills. Klar, er ist jetzt voll im Modus. Ich muss jetzt alles pushen. Ich muss alles geben. Guck mal, wie viel leben denn noch? 11. 10. 10 gegnerische. Er muss jetzt... Ja, 9 von 10 machen. Damit er die 50 Kills schafft. Deswegen hat er es auch so eilig hier. Da sieht er einen. Den habe ich selbst jetzt gar nicht gesehen am Radar. Da ist noch ein. Bot. Level 27. Der hat ein Zonenproblem. Easy Kill. Kann sich hier nochmal plattieren. Ja, gut gespielt, aber auch jetzt ist es ja im Prinzip wieder gefährlich, hier offen rüber zu laufen. Ein Wagen vor ihm, jetzt sieht er wieder die Drohne, die er noch hatte. Nochmal ein Stim. Sieht hier einen auf dem Radar, ja, das ist der Wagen, der Ping, ja. Er sagt auch, er braucht jetzt jeden Kill. Ja, 6 Leben noch, er braucht jetzt jeden Kill für die 50er Bombe. Auch hier pusht einfach über die Mauer. Hat hier sogar gut noch kassiert. Aber er kennt jetzt überhaupt nichts. Er pusht jetzt alles, ohne Gnade. Weicht hier noch kurz mit dem Stim in dem Typ. Der fährt ja auch schon seit 2 Stunden mit dem Auto rum. Das ist wahrscheinlich der von eben. Auch die Nades. Starke Nade. Starke Nade. Sieht jetzt gegenüber auf dem Radar natürlich, dass da einer ist. Kann sein Schild brechen. Pusht jetzt wahrscheinlich rüber. Er springt runter. Okay. War wieder ein geschenkter Kill. Wirft wieder Nades. Okay, also Nades muss ich unbedingt spielen. Oh my god. Bro. Ist nicht... Hä? Die Leute auch davon so down gehen. Ich meine, das sind aber auch krasse Nades, ne, wenn man so überlegt. Also die habe ich so auch noch nie geworfen. Einfach so straight nach oben. Wie ärgerlich wäre das, wenn er jetzt gegen so einen Camper stirbt. Jetzt geht er hier rein und während er hier reingeht, liegt er... Hä? Hätte auch einer drin sein können. Da ist doch, oder? Ja, das war risikoreich aus meiner Sicht. Er geht rein und wirft dabei die Munitionsbox, während er da reingeht. Da wäre ich down. Ja, das ist jetzt der letzte. That's world record, baby. Krass. That's world record right there. Also, First 50 in Warzone Solos in this version. also zusammenfassend, es ist die absolute Bot-Lobby gewesen, aber er hat es trotzdem extrem stark gespielt.